Sorry. Moving. Hat die Führung übernommen. Ist jetzt 12., direkt vor dir. Du bist jetzt 13. Sure. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Fünfter. Ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Fährt an die Box. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Fährt in die Boxengasse. Reifendrama runter. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Slow down. Fährt an die Box. Nelson Piquet hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Siebter. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist jetzt Sechster. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Steht an der Box bereit. Osella. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Siebter. Sieben Runden hast du noch vor dir. Ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Fährt in die Boxengasse. Hey, this is Ari. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Fünfter. Zwei Runden hast du noch vor dir. Ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Graham Marsh. Steht an der Box bereit. Renault. Steht an der Box bereit. Piercarlo Ghinzani. Fährt an die Box. Cheever. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Fährt an die Box. Ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Fährt in die Boxengasse. Patrick Tambay. Hat das Rennen gewonnen. Wurde Zweiter. John Watson. Beendet das Rennen auf dem dritten Platz. Gut gemacht, du bist Vierter.